Und dann geht's auch direkt weiter. So, jetzt kriegen wir wieder einen neuen Mann. Harry Collins. Gut. Die Adlerburg liegt tief im Kreuzwald im südwestlichen Teil Österreichs verborgen. In ihren Mauern befindet sich das geheime Abwehrarchiv mit Listen von Agenten, SS-Mitgliedern, ihren Familien und Kontaktleuten in der ganzen Welt. Dringen Sie unbemerkt in die Burg ein und beschaffen Sie uns diese Dokumente. Es gab einmal zwei Wege in die Burg, aber die Straße, die in die alte Burggruft führte, wurde 1942 bei Bauarbeiten blockiert und seitdem nicht mehr benutzt. Der zweite Weg ist eine Straße durch den Wald, die Sie zu einer Schlucht, dem Ausgangspunkt der Mission, führt. Ab da müssen Sie äußerst vorsichtig sein, da die Straße von Felsen eingeschlossen ist und Sie so eventuellen Angriffen ausliefert. Oberst Lipferts 50. Infanterieabteilung hat die Wachposten verstärkt und wir wissen, dass am Ende der Straße ein MG-Posten steht. Unser Plan sieht vor, dass Sie einen Laster erbeuten und eine deutsche Uniform und den Ausweis des Fahrers benutzen, um in die Burganlage zu gelangen. Gehen Sie schnell und bestimmt vor. Die Truppen an der Station dürfen auf keinen Fall die Burgwachen alarmieren. Ansonsten wird es für Sie unmöglich sein, im Burggelände zu bleiben. Viel Glück. So, nehmen wir mal die empfohlene Auswahl. Gut, das heißt wieder schallgedämpfte Waffen. Vielleicht nicht so viel Handgranaten, sondern lieber mehr Munition. So, Operation Herausforderer, die Waldgeister. Gleich mal speichern. Hier bleiben! Gut. Folgt mir! Klar doch. So, jetzt müssen wir da entlang. Feindkontakt! Feind getötet! Ich hab ihn getroffen! Er ist weg! Es geht jetzt wieder gegen die Deutschen. Und das waren die ersten drei. Denn wir sind auf dem Weg zur Adlerburg. Aber dafür müssen wir uns erst einmal eine deutsche Uniform besorgen. Und die kriegen wir am Schluss von dem Level. Was ist denn das? Feind in Sicht. Was macht denn der? Ja! Feind! Schusslinie! Oh, Scheißdreck. Oh, die Handgranate ist daneben gegangen. Zum Glück. Feind gesichtet! Feind gesichtet. Er ist weg. Ich habe ihn getroffen. Sichtkontakt! Wo? In meiner Schusslinie! Er ist weg! Ach, en Hund haben se aa abgeknallt. Okay. Und soweit ich weiß. Feind in Sicht! Ich hab ihn getroffen! War da irgendwo ein MG-Nest? Feind in Sicht! Er ist weg! Feind getötet! Oh, wir sind schon mitten im Schlamassel. Er ist tot. Wo ist er denn? Ich habe ihn getroffen. Ich glaub, wenn wir so weitermachen, dann kommen wir nicht weit. Gut, jetzt müssen wir rechts. Ich sehe sie. Wo? Feind gesichtet. Da drüben. Feind getötet. Sichtkontakt. So, da. So, da oben. Er ist weg. Feind gesichtet. Da fliegt er hin. Er ist weg. Er ist tot. Da hinten sind sie. Ah, immer auf mich. Ja, unsere netten Kollegen, die schießen auf uns, aber grad nicht auf den Feind. Das ist das Problem immer. Die scheiß Messer brauchen wir auch nicht. So, nochmal speichern. Und jetzt versuchen wir's mal besser zu machen. Feind gesichtet! Ich sehe sie. In meiner Schusslinie. Ich hab ihn getroffen. Er ist weg. Wo ist er denn? War widder genial. Wo kummt denn des Fahrzeug immer her? Feind in Sicht! Feind in Sicht! Da sind sie! Wo do drinnen? Sichtkontakt! Ich sehe sie! Feind getötet! Feind gesichtet! Knallt es ab. Er ist weg. Gut, Fetzen fliegen. Un es leben noch alle. Feind in Sicht. Er ist weg.